Patrizia hat alles gegeben. Heute gibt es feine Schinken-Käse-Schneckli. Das Rezept kommt gerade. Einen guten. Schinken-Käse-Schneckli, es ist wieder alles wunderbar da. Du mal erzählen, was wir alles brauchen. Weniger Zutaten, finde ich. Sehr wenig. Oder? Blätterteig. Schinken. Aber gute Schinken. Gute Schinken, also das ist schon noch wichtig. Ich finde das ist auch. schon noch wichtig. Vor allem, wenn man nachher backt, dann merkt man schon alle Geschmäcker drin. Und da, wo man reintut, kommt man auch wieder raus. Das ist ein ganz einfaches Prinzip. So ist es. Creme fraiche nehmen wir. Ein Ei. Käse. Ich habe Gruyère heute. Dann habe ich Pizzapaste gewürzt. Klar. Getrocknete Zwiebeln. Steckuspfeffer. Und das Herdöpfelgewürz. Salz quasi. Cool. Ich freue mich jetzt schon mega. Ja, ich freue mich auszumachen und nachher auch noch zu probieren. Sehen das, wenn wir alle freuen. Bis Genau, nachher. bis nachher. Ciao, Tschüss. ciao. Der Ofen ist bei mir eingeschaltet, Umluft 200 Grad. Blätterteig habe ich hier nur so auseinandergenommen. Form ist auch schon vorbereitet mit dem Backpapier. Und hier machen wir eigentlich ganz einfach und ganz schnell. Ich verteile ein bisschen so überall Creme fraiche. Einfach nicht bis ganz am Rand. Da lasse ich ein bisschen was Freies. Da fällt ein Stückchen. Da hat der Stedi weg. Da lasse ich so etwa einen Finger ohne Creme fraiche. Dann machen wir ein bisschen Herdöpfelgewürz drauf, überall. Dann nehme ich noch Pizzapaste-Gewürz. Da mache ich auch überall. Also die Hälfte mache ich mit Schinken, die andere Hälfte ohne Schinken. Dann mache ich hier, wo das Schinken hineinkommt, mache ich ein bisschen Steckuspfeffer. Und dort, wo ich nur Käse mache, mache ich dann Zwiebeln. Man kann auch umkehren. Es ist einfach so, dass unterschiedlich schmecken. Dann kommt ja überall Käse. Da muss man aufpassen, gerade wenn man Käse so gern hat wie ich so, dass man nicht zu viel nimmt, sonst merkt man nachher den Blätterteig gar nicht mehr. Dann kommt mein Schinken. Ich nehme die so ein bisschen auseinander, nur weil es nachher einfacher ist zum Schneiden. Und nicht, dass jemand nachher sagt, oder gerade der Stedi, es hat zu wenig Schinken. Und dann kann man so anfangen rollen. Schön vorsichtig von dem Papier hier lösen, dass der Teig nicht auseinanderreißt. Nicht zu fest rollen. Der Teig geht hier ein bisschen auf und braucht diesen Platz. Wir legen nur quasi so drüber. Siehst du? Und da, wo ich eben kein Creme fraiche jetzt verteilt habe, kann ich gut auf den Teig drücken, dann klebt es da auch schöner. Dann müssen wir nur schneiden. Jetzt werden sie eigentlich zum Schnecken, oder? Ich mache auch da so, ja, 2 schmale Finger. Die am Rand, die machen wir schön so, ein bisschen so drücken. Und wenn sie aufgehen wollen, auch kontrollieren, schön zusammendrücken. Jetzt kommt das Ei mit dem Städpinsel. Oder wenn du keine die hast, gehst du auch mit der normalen. Einfach schön drauf bepinselt, dass auch schön eine goldige Farbe kriegt im Ofen. Das kommt jetzt in die vorgeheizte Ofen, bis der Blätterteig schön goldbraun wird und wir probieren können. Also, so sieht's aus. Mach das nachher schön auf einen Teller und wir können zusammen probieren. Hey, ist gut, ich komme auch. Was ist los? Heute hat sie nicht gerufen. Ich habe nur gerne vorgekostet. Und? Ich probiere es selber. Sehr, sehr, sehr fein. Vielen Dank fürs Zuschauen und für dabei sein, fürs Nachkochen. Bis nächstes Mal. Okay? Bis nächstes Mal. Danke. Ciao zusammen. Ciao. Danke vielmals. Ciao, ciao. Hey, mega.